Ja, wie heißt wohl diese Hunderasse? Das ist dieses Rätsel heute. Ist es ein Pitbull, ist es ein Red Bull oder eine Husky? Was bist du denn jetzt für ein Hund? Hallo! Ja, heute am 19. Mai 2022. Das ist ein kleines Rätsel. Was ist denn das für ein Hund? Ist es ein Pitbull, ein Red Bull oder ein Husky? Der Husky. Ja, das ist ein Zeichen, dass Red Bull doch müde macht. Es war einmal und wenn sie nicht gestorben sind, dann leben sie noch heute und dann kommt der böse Wolf und die Hexe. Da kommt die Hexe? Also, erzählt man einem Hund eine gute Nachtgeschichte, dann sieht das so aus. Ja, das beweist, dass Hunde nicht nur Hunger haben, sondern auch Durst. Habe ich was Falsches gesagt? Ist nur Wasser drin. Ein sibirischen Husky hört auf den Namen Elbandi. Hat er das alles aufgefressen schon? Also, war ihm ganz voll. Also, das ist ja, so ein Hund würde mir ja was wegessen. Aber von Engelke den Kuchen mag er nicht, ne? Oh, jetzt guckt er aber. Soll ich den Kuchen holen? Er hat genickt, ne? Hast du gesehen? Ja, ganz genau. Und sibirischer? Der kommt ja, der liebt ja Kälte dann. Also, ist ein sibirischer Husky, ne? Und, äh, Elbandi heißt er. So. Ein niedlicher Hund. Und bellt der auch irgendwann mal? Ne, der ist ganz ruhig. Der Hund mag Chips? Das darf er nicht essen. Darf er nicht, ne? Ne. Kartoffelchips. Ich gebe ungern ab. Elbandi, Kartoffelchips sind ungesund. Guckt meinen Bauch an. Hey, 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 hey. Oh, blick ist ja, hey, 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 hey Chloe. Ups. defined Business Counselorchips sind ungesund, den ist ein uch mit demanyaan. Nach Oktoberkne bei der ficar, buitern Stellarne mit cornfliezen und mitnehmen Eier Resortation von basketball auf Muse für den Bolte oder Bier to core. Not dropping the ocean, a hush in the air, you can feel anywhere In the cool twilight, on a magical night Floating on air, for an affair A magical potion, cool locomotion Magical potion, cool locomotion My friend, it's for an affair Foreign affair, take a trip in the air To a tropical beach, an island to reach A new territory, for an intimate story A lagoon by la mer, it's a foreign affair Drifting and free, on a mystical sea A wishful emotion, a trap in the ocean A hush in the air, you can feel anywhere In the cool twilight, on a tropical night Floating on air, for an affair A magical potion, cool locomotion Magical potion, cool locomotion My friend, it's for an affair I'm not gonna die Hey, hey, hey Hey, hey, hey Hey, hey, hey Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018